Schön, dass die Hamburger Band Selig ihre stillgelegten Fähigkeiten seit 2008 wieder in den deutschsprachigen Musikmarkt einbringt. Die einstens erfolgreiche Masche, Grenzsituationen des Liebeslebens poetisch-musikalisch zu beackern und dem Publikum den weichen Kern unter der neudeutschen Schale hinzulegen, scheint weiter zu funktionieren. Im aktuellen Album Von Ewigkeit zu Ewigkeit zeigt die Band ein handwerklich ausgereiftes Songwriting. Im Titellied beispielsweise fasst sich der Verliebte nach einer Silvesternacht ein Herz und gesteht, über die Grenzen der Existenz hinaus will er gemeinsam gehen. Eine zunächst schüchterne Ansage entwickelt sich zu einem überschwänglichen Liebesschwur. Psychedelische Spiralen und farbige Märchenwelten drehen den Betrachter des Videos in die ewigen Gefilde hinein. Typisch männliche Innerlichkeit, würde ich sagen. Die oder der Angebetete kommt dabei als Person nicht vor. Selig berühren mit ihren Songs die Höhen und Tiefen, die Himmel und Höllen unserer Existenz und versuchen in kraftvollen Bildern Menschen zwischen Party und Absturz darzustellen. Dabei wäre allerdings etwas weniger Ego-Trip durchaus angebracht. Größenwahn ist zwar eine Energiequelle, aber doch recht gefährlich. Insgesamt aber haben Selig ihr Comeback bisher gut gemeistert.